Ich freue mich schon, das vorletzte Konzert hier auf dem Dateplatz für euch anzukündigen. Und zwar sind das DMF-TPOA, das steht für Green Milk from the Planet Orange und diese Band ist für euch extra aus Tokio angereist. Die drei Bandmitglieder sind vor allem für ihre Spitznamen bekannt. Und zwar spielen jetzt gleich für euch Damo am Bass, S am Schlagzeug und Dead K am Gesang. Viel Spaß bei Green Milk from the Planet Orange. Vielen Dank.